klagt sich über das Köpfe, möchte das viele das wüssten. Engel, nein, selbstverständlich, dass ich der Einzige bin. Was heißt das du? Was du und ich? Hat denn das einen Sinn? Das sind Worte, bloße Worte, nicht? Du sag, aber dennoch, es ist etwas in ihnen, ein Schwinden, ein Zählen, ein Sehnen und Drängen, ein Schmachten und Brennen, wie jetzt meine Hand zu deiner Hand kommt, dass du dir wollen, dass dich flammen, das bin ich, das will zu dir. Aber dass ich vergeht in dem Du. Ich bin ein Buch, aber wenn wir dann hören und sehen verweht, wo ist dann dein Du bist mein Buch, du bist mein Schatz. Ich hab dich Warum bist du? Ich bin nicht der Tag. Für was ist der Tag? Da haben dich alle verleiht. Lachst du mich aus? Lach ich dich aus? Engel, Schatz, du, mein junger Schatz. Ich will nicht, still, pass auf, ich will nichts hören. Was wird's denn sein? Sind's leicht laufen mit Briefen und Komplimenten vom Sarau, vom Hartig, vom Portugieser habe ich. Mit keiner Verein, ich will nicht dahin. Schnell, da verstecke sich, das Frühstück ist's. Schmeißt er doch seine Dinge in das Bett!
unvorsichtiger lässt man in einer Dame Schlafzimmer seinen Degen herumliegen, hat da keine besseren Geflogenheiten. Wenn ihr so dumm ist, wie ich mich benehm, und wenn ihr abgeht, dass ich kein Geübter in solchen Sachen bin, dann weiß ich überhaupt nicht, was sie an mir hat. Philosophiere nicht, Herr Schatz, und komme her. Jetzt wird gefrühstückt. Jedes Ding hat seine Zeit. Marie-Therese, Dorian, Brigitte, Kaka. Mein Schatz, mein Bub. Die Fischer sitzt im kroatischen Wald und jagt auf Meere und Luchse. Und ich sitz hier, ich junges Blut und jag auf was? Ich hab ein Glück. Lasse den Fischerschall in Ruhe, mir hat von ihm geträumt. Heute Nacht hat er von ihm geträumt. Heute Nacht. Ich schaff mir meine Träume nicht an. Heute Nacht hat dir von deinem Mann geträumt. Heute Nacht. Ach, wer nicht solche Augen, ich kann nichts dafür. Wir waren all wieder zu Haus. Der Film schon. Es war ein Lärmenhof von Pferd und Leut. Und war ich auf einmal wach. Nein, schau nur, wie ich kindisch bin. Ich hör noch immer den Rohr im Hof. Ich bring's nicht aus dem Ohr. Hörst du vielleicht auch was? Hör ich was? Aber muss es denn ein Mann sein? Denk dir doch, wo den ist, im Herzenland noch hinterwärts vergessen. Ist das sicher Sicherheit? Na, dann wird's halt was anders sein. Dann ist ja gut. Du schaust so ängstlich drein. Weiß es, wenn es noch weit ist, der Feldverschall ist halt sehr geschwind. Einmal. Was war einmal? Was war einmal? Was war einmal? Beschütten, beschütten, was war einmal? Was sei gut? Muss nicht alles wissen. So spät, so sich gemerkt. Ich hab den Kopf nicht, jetzt geht
ein Fremder. Es ist ein Besuch. Fahre schnell in seine Kleider, aber bleibe versteckt, dass die Lakaien nicht sehen. Die blöde große Stimme sich noch kennen. Wer ist denn das? Oh gut, das ist ja der Ochs, das ist mein Vetter, der Lärchener. Ochs, das Lärchener, was will denn der? Jesus Maria, der eignet sich nicht. Vor 5, 6 Tagen im Brief, wir sind im Wagen gesessen und in dem Brief haben sie mir einen Wamenschlag gebracht. Das war der Brief vom Ochs und ich hab keine Ahnung, was darin gestanden ist. Darin ist allein schuldig, Euer Grab in der Galerie zu machen. Wo hat das Herr Maria gelernt? Der Ballon Lerchener hat mich schwabliert nicht. Was treibt er denn? Wo steckt er denn? Befehl, Fürstlignat! Ich bin heut nun nicht recht lange Fürst in Dienst. Du Schatz, und nicht einmal mehr als ein Mussum kann ich dir geben. Verfrechtige Lakaien, er ist im Blitz geschreckt und kommt er wieder Schutz auf den Mannsmann, die vor der Tür, Selbstverständlich empfängt mich ihrer Gnaden. Atom, mein liebstes Kind. Ich so Patron, mein hübsches Kind. Ich hab ihr doch nicht ernstlich wehgetan. euer Leben sind vortrefflich aus. Seht ihr jetzt wohl, dass ihrer Gnaden entzückt ist, mich zu sehen? Wie sollt denn euer Gnade nicht, was du die frühe Stunde unter Personen von Stand, hab ich nicht seinerzeit wahrhaftig Tag für Tag unserer Fürstin Brioche meine Aufwartung gemacht, dass sie im Bad gesessen ist, mit nix, wo ist eine kleine Wandschirm zwischen ihr und mir. Ich muss mich wundern, wenn euer Gnade livriert. Verzeihen Sie, man hat sich betrogen, wie es befohlen. Ich hatte diesen Morgen die Migräne. Ein hübsches Ding, ein gutes, sauberes Kind. Ich will jetzt noch hinausholen. Da wird er darum vielleicht die Gnade haben. Natürlich. Meine Kammerzofe, ein junges Ding vom Lande. Ich muss fürchten, sie inkommodiert euer Liebster. Als allerliebst, wie nicht die Brigsten, mich im Gegenteil. Euer Gnaden werden vielleicht verwundert sein, dass ich als Bräutigam ich dies inzwischen... Bräutigam? Ja, euer Gnaden, doch aus meinem Brief genugsam. Natürlich. Ein großer, Ja, der Brief. appetitlich, Wie ist denn keine die glückliche? 15 Jahre. Ich hab den Namen auf der Zunge. Wie Budliung, gesund, gewaschen, allerliebst. Wer ist die schöne Das Braut? Fräulein Faninal habe euer Gnaden den aber nicht verheimlicht. Natürlich. Wo hab ich meinen Kopf? Bloß die Familie, sind's keine hiesige? Jawohl, euer Gnaden, es sind hiesige. Ein durch die Gnade ihrer Majestät geordnet. Er hat die Lieferung für die Armee, die in den Niederlanden steht. Ich sehe, euer Gnaden, runzelt der schöne Stirn auf der Mesalliance. Allein, dass ich es sage, das Mädel ist wie einen Engel hübsch genug. Kommt frisch aus dem Kloster, ist du's einzige Kind. Dem Mann gehört 12 Häuser auf der Wieden, nebst dem Palais am Hof, und seine Gesundheit soll nicht die beste Mein sein. lieber Vetter, ich kapier schon.
wie es geschlagen hat. Mit Verlaub, flüssige Gnaden, ich dünke mir gut adeliges Blut genug im Leid zu haben. Für zwar, man bleibt doch schließlich, was man ist. Corpo de Paco, den Vortritt, wo ihr gebiert, wenn von der Frau Gemahlin noch zu verschaffen ist. Und was die Kinder anlangt, wenn sie denen die Golden schließlich konzedieren werden. War bene, sie werden sich mit den 12 eisernen Schlüsseln zu den 12 Häusern auf der Wien zu getrösten wissen. Gewiss, wo sicherlich dem Vetter seine Kinder, die werden keine Don Quixoten. Warum hinaus die Schokolade? Die Ruhe nur da. Psst, wieso denn? Okay, Wenn ich bei wieso? Gnaden gestehe, dass ich so gut wie nüchtern bin. Marianne, kommen Sie her, Saphir, Sie seien Liebten. So gut wie nüchtern, euer Gnaden. Sind Sie bereit, Simon? Seit 5 Uhr früh. Recht ein gestelltes Ding, bleibt Sie hier, mein Herz. Ich hab ihr was zu sagen. Meine ganze Livree, Steuerpage, Neger, alles und den Wurf zusammen bei den Almosinia. Geh sie nur! Hat sie noch ein bisschen unter, bleib sie doch, sie ist ein sehr serener Schatz, ein Zauberer. Sie auf den Wegen zum weißen Rosse, wo will schieren, heißt bis übermorgen. Ich gebe ein schönes Trug mit dir bis übermorgen und dafür Augen zu schauen, zieren wie dann ziehen wir zwar voll von hinein. Natürlich Musik verheert den Bräutigamsaufführer. Will sie denn nicht warten? An die wohlgeborene Jungfer Braut putieren, der die Silberrose überbringt, noch der hochadelige Gepflogenheit. Wie von der Verwandtschaft bin euer Lieb, denn für dieses Ehrenamt aus Sie begierte darüber, ja Gnadenratschlag einzuholen, hat mich so kühn gemacht, in Reisekleidern bei der heutigen Levée gemäß brieflich in aller Devotion getan. Na bitte, ich bin doch nicht so unglücklich mit dieser devotesten zum Glück der Romistvolle. Wie denn natürlich einen Aufführer Sie für euer könnte aus Leben, mir ersten machen, was sie wollte. Aus der Verwandtschaft, Sie wen und denn das nur Zepter den dazu. Vetter Preising, wie den Vetter Lambert, ich würde... Dies liegt in euer Gnaden allerschönsten Ganz Händen. gut. Will er mit mir zu Abendessen, Vetter? Sagen wir morgen. Will er? Dann proponiere ich einen. Euer Gnaden sind die Herablassung Indes. selber. Ja, dass sie wieder kommt, ich nicht erst vor. Oh, bleib sie nur da. Kann ich dem Vetter für jetzt noch dienlich sein? Ich schäme mich bereits an euer Gnade Notari. Eine Rekommendation wäre mir lieb. Es handelt sich um den Ehevertrag. Mein Notari kommt öfters des Morgens. Schau sie doch mal an, ob er nicht in Nantes schon ist. Und wartet. Warum das kann man so viel euer Gnaden beraubt sich der Bedienung um meinetwillen? Lass sie doch, Vetter, sie mag ruhig Oh, gehen. es geht nicht zurück, bleibt sie jetzt zu eurer Gnade, wie es kommt gleich von der Livree herein. Ich lieb seit solches Goldkind meiner Söhne nicht. Und doch, das ist Famella kein Volk. Euer Lippen sind allzu besorgt. So hab ich nicht gesagt. Er wird euer Gnaden zum Melden haben. Johann, hab ich meine Notari in der Vorkammer warten. Fürstliche Gnaden haben den Notari, dann den Verwalter, dann den Kuchelchef, dann von Exzellenz Silva hergeschickt ein Sänger mit einem Flötisten. Ansonsten das gewöhnliche Bagage. Und sie schon einmal mit einem Kavalier im Tête-à-Tête zu Abend gegessen? Nein, da wird sie angemacht. Wüsse? Ich weiß halt nicht, ob ich das darf. Verlassen. Der Vetter ist, ich sehe es, kein Kostverächter. Mit euer Gnaden ist was frei daran. Und da gibt's keine Flausen und keine Etikette und keine spanische Tuerei. Aber wo er noch ein Bräutigam ist, Was das eine Laber ist, lass mir,
Hund auf einer guten Fährte und doppelt scharf auf jedes Wüt, noch nicht so recht. Ich sehe, liebte Was ich meinen, ist nicht, welche mir bisschen behoben. Ich muss euch Gnaden sehr bedauern, dass euch Gnaden nur, wie drück ich mich aus, die verteidigenden Erfahrungen besitzen. Harold, es geht nichts über die von der anderen Seite. Ich glaube ihm, dass diese mannigfaltig sind. So viel Zeit in das Jahr, so viel Stunden, der Doktor ist keine. Keine, Wo nicht? wo nicht, Wo nicht den Concobido ein Geschenk abzulisten wär. Dafür ist man kein Auhahn und kein Hirsch, sondern ist man Herr der Schöpfung, dass man nicht nach dem Kalender forciert ist, heute zu Gnaden. Zum Exempel der Mai ist recht lieb fürs verliebte Geschäft, das weiß jedes Kind. Aber ich sage, schönes Juni, Juli, August, du hast Nächte. Und ich könnt sein, wie Jupiter selig in 1000 Gestalten. Verbindung für jeder. Da gibt es welche, die wollen beschlichen sein, sanft wie der Wind das frisch gemähte Heu beschleicht. Und welche, da gibt's, wie ein Luchs hinter Brücken heran, und den merkst du gepackt, dass sie da etwas hinschlägt. Muss heut einer dabei sein. nein, er geht mir gar zu gut. Lass mir doch das Kind. Weibliche Sechste verstärkst und gegeben. Gnaden, den Großhof da, zu einer künftigen Frage mal in Bedienung. Wie? Meine Kleine da? Was hatte die Fräulein Braut? Wird schon versehen sein. Ich wünschte auf euer Leben Auswahl. Wenn ich sie grad so gelohnt, du ist ein Tropf, gutes Blut dabei. Liebe aber ein scharfes Auge. Geziemt sich in der Ordnung, dass Personen von Stand in solcher Weise von adeligem Blut bedient werden. Für selbst ein Kind meiner Laune mit mir. Karamine, das will ich nicht hoffen. Nein, einen Sohn mit Werken aus Gepräge im Gesicht und in das Leiblerkeit. Wenn er Knoten, dann werden befehlen, dass sich die silberne Rosentat an Händen übergeben wird. Ihre sein, dass er rausbringt. Mich recht freut, aber was einmal Geben wir alle Knoten, das Zufall, die los den Klopka. Geh sie nur, bring sie das mir das Junge her. Lies, gib acht. Bring so schnell, ich weiß schon, was ich tue. Könnte eine junge Fürstin sein. Oh, meiner Braut eine getreue Kopie meines Stammbaums zu spendieren. Jetzt einer Locke vom Ahnherrn Lerchenau, der ein großer Klosterstifter war und Oberst der Landhofmeister in Kärnten und in der Windischen Mark. Wollen euer Gnaden leicht den jungen Herrn da als Bräutigams auf Führung haben? Wie nun geschah der einverstanden. Mein junger Vetter, der Grau Octavia, Wüsste keinen Vornehmeren zu wünschen, während Devotion dem jungen Herrn sehr verbunden. sieh ihn an. Die Ähnlichkeit, Ja, Just dem Gesicht geschnitten, hat mir auch schon Gedanken gemacht. Octavia, Frau, Frau, Jesus, ist man sei wer so in solchem Haus
sich auch wie was Besonderes. Es ziemt sie. Immer um eine Person. Sehr wohl. Jetzt aber geh sie mal Wieder? mach sie Sie fort. doch noch wieder. Und lass sie die Schobre herein. Mein schönstes Kind. Ich bin sehr mit dir. Gib sie doch einen Augenblick und jetzt. Schöne Affen, wenn du noch schaffen, auch Vögel hab ich da aus Afrika. Der Vater ist jung auf den Feldern der Erde gefallen. In dieses Land zu tun, ist unser Herzensziel. Und dann bin ich da. Afrika, Hundert so klein und schon zimmerrein. Ich präsentiere euer liebten Hürdin Ottar. Die schwarze Zeitung führte Gnade, alles hier geheim geschrieben, nur für eure Geselligkeit. Die schwarze Zeitung, eine Leitnahme in Hinterkammer von einer gräflichen Polle, eine Bürgersfrau mit Ramate vergiftende Häma diese Nacht um 3 Uhr. Lasst mich in die Tratschen. Die Gnade tut bekannte Vertraulichkeit aus die große Welt. Ich will nichts wissen. Lasst mich mit den Tratschen ruhen. Und siegen aller Wegen euer Gnaden hohen Sinn. Eingegraben steht der Name, in unserem Herzen drin.
verrat ihm jedoch. Und vor der Mitgift bin ich verstanden, Herr Notar, Herr Schloss und Herrschaft Gaulersdorf, an mich zurück von Lasten frei und ungewindert, a Privilegien, so wie mein Vater selig sie besessen hat. Gestatten, hochfreiherrliche Gnaden, die submisseste Belehrung, dass eine Morgengabe wohl vom Gatten an die Gattin, nicht aber von der Gattin an den Gatten bestellet und stipuliert zu werden fähig ist. Das mag wohl sein, Das ist so. aber im besonderen Fall Die Formen und die Preskriptionen kennen keinen Unterschied. habe ich ihn aber zu kennen. In Gnaden. Wenn eines hochadeligen Blutes blühender Spross sich herablässt im Ehebette einer so gut als bürgerlichen Matze Faninal, bin ich verstanden, Akte de Présence zu machen vor Gott und der Welt und sozusagen angesichts kaiserlicher Majestät, da wird's Körper die Bacco von morgen komme ich als geziemenden Geschenk dankbarer Devotion für die Hingob so hohe Blutes Herr, wo heut die Rede bedankt. Als morgen komme, will ich das Güter als einen wohl verklausulierten Teil gern mit Gift. Als morgen komme, geht doch nicht in seinen Schäler, Als eine Schenkung inter vivos oder als Morgengabe. Mein lieber Hippolyt, heut haben Sie ein altes Weib aus mir gemacht. Abtreten, die Leute! Ihre Gnade sucht etwas, ich seh. Ihre Gnade hat eine Bedürfnis, ich kann dienen, ich kann besorgen. Ist ja, was weiß Ihre er? Gnade Gesichtsbrief und es unge wie eine Antike. Come statua di Giove. Ein besserer La Mensch. Gnade attacchiere zu senza Gefolge. Halt! Und gelugt nicht mehr zu schreien, machen alles besser. Per esempio, Ihre Gnade hat eine junge Frau. Wer weiß er, dass der Teufel er? Ihre Gnade ist in Eifersucht, die per dire, heute der Mann gekennte sein. A fare nostro, jedes Ritt die Dame sie tut, jede Waage die Dame steigt, jede Brief die Dame bekommt. Wir sind da, jedes Ritt die Dame sie tut, jede Waage die Dame steigt, jede Brief die Dame bekommt. Wir sind da, an die Ecke in die Gardinen, wir sind da, hinter die Bette, in eine Schranke unter die Dacke, an die Ecke in die Bette, wir sind da. Wie ne Bedauer, Was es alles gibt in diesem Wien, so probe nur, kennt sie die Jungfrau Marianne? Mariano? Das Sofa hier im Haus bei ihrer Gnade. sei tu, cosa vuole? Sicher, sicher, meine nicht viel besorgen, seien sicher ihre Gnade, wir sind da. Darf ich das Gegenstück zu der sauberen Kammerzofer präsentieren? Die Ähnlichkeit soll Herr ich unverkennbar sein, Leopold, das wohl Ich errat. gratuliere euer Liebten sehr. Da ist nun die silberne Rose. Lasse nur drinnen, haben die Gnad und stellen's dorthin. Vielleicht das Sofa so sie benehmen, ruft man ihr. Nein, lasse nur, die hat jetzt keine Zeit. Doch sei er sicher, den Grafen Octavian bitt ich ihn auf. Er wird's mir zu lieb
Und jetzt, Affetta, sag ich ihm Adieu. Man retiriert sich jetzt von hier. Ich werd jetzt in die Kirchen gehen. Euer Gnaden haben heut durch unversiegte Huld mich ist bestraft. Da geht hin, der aufgeblasene, schlechte Kerl. Und kriegt das hübsche junge Ding und einen Pinken Geld dazu. Als müsst so sein, und bildet sich noch ein, dass es ist, der sich was vergibt. Was erzähl mich denn? Siehst doch der Lauf der Welt.
Ich weiß, warum du traurig bist, mein Schatz, weil du erschrocken bist und Angst gehabt hast. Hab ich nicht recht? Gesteh mir, du hast Angst gehabt. Du Süße, du Liebe, du Genuss, ein bisschen vielleicht, aber ich hab mich erfangen und hab ihr vorgesagt, es wird schon nicht dafür stehen. Und wär's dafür gestanden? Und es war kein Feldmarschall, nur ein Spazier, Herr Vetter, und du gehörst zu mir, du gehörst zu mir. Aber er nicht zu viel, der allzu viel umarmt, der hält nichts fest. Sag, dass du mir gehörst, sei er bescheid und sanft und gut, Mädchen, sei er nur nicht, wie alle Männer sind, wie alle Männer, wie der Feldmarschall und der Fettwuchs. Beschätzt, sei er nur nicht, wie alle Männer sind, ich weiß nicht, wie alle Männer sind. Weiße nur, dass ich dich lieb hab. Beschätte, sie haben dich mir ausgetauscht. Beschätte, wo ist sie denn? Sie ist wohl da. Oh, Schatz, ja, ist sie da. Da ist sie halten, dass sie mir nicht wieder entpacken, wenn ich sie packen, dass sie spürt, zu wem sie gehört, zu mir, denn ich bin ihr und sie ist mir. Sei gut,
Mein schöner Schatz, will sie sich traurig machen mit Gewalt. Wo sie mich tat, wo ich meine Finger in ihre Finger schlinge, ich mit meinen Augen ihre Augen suche, wo dann gerade da ist ihr so zumut. Keuheit, o Morgen, gebe hin und gib dich auf, o mein Willen, die schöner und schöner ist als ich. Willst du mit Worten mich von mir stoßen, meine Hände den Dienst nicht tun? Der Tag kommt ganz von selber, heut oder morgen. Kommt der Tag, Octavia. Nicht heute, nicht morgen, ich hab dich lieb, nicht heute, nicht morgen, wenn solch einen Tag geben muss. Ich will nicht so ein schrecklicher Tag, ich will den Tag nicht sehen. Ich will den Tag nicht denken. Was quälst du dich und mich verletzt? Ich sag, was wahr ist, sagst du mir so gut, als wie
Ich werd jetzt in die Kirche gehen und später fahr ich zum Anker greifen Klau, der alt und gellend ist, und es mit ihm das Freude alten Mann. Und Nachmittag werd ich ihm einen Laufer schicken, und sagen lassen, und wenn ich fahr und hat Lust, so wird auch in den Prater kommen und neben meinem jetzt so gut und vollgemüht, wie sie befiehlt, beschäftigt. Ich hab ihn nicht erblicken! Lauft sie beim Graben nach und bittet sie noch auf ein Wort herauf. Ich hab ihn in die Fahrt gehen lassen und ihn nicht übergegeben. Der Graf sind auf davon. Gleich beim Tor sind aufgesessen. Endlich hat gewartet. Gleich beim Tor sind aufgesessen. Um Ecken, wieder Wind, wieder Wind. Wir haben sie Nachgelaufen. Um Ecken, wieder Wind. Es ist gut, geht nur wieder. Wie Mohammed. Das da trag, weißt ja nicht wohin. Zum Grafen Octavia gib's ab und sag, da drin ist die silberne Rose. Der Herr Graf weiß ohnehin,
ein Ehrentag, ein heiliger Tag. Der große Fanfare mit dem neuen Kaross hat hellblaue Form, hängt vier Apfelschimmel zentral. Ist höchste Zeit, dass euer Gnadenfahren, der hochadelige Brautvater, sagt, die Schicklichkeit muss ausgefahren sein, bevor er silberne Rose Kavalier vorfahrt. In Gottes Namen, Erike Zieme, was vor der Tür sie sich begegneten. wenn ich wiederkomm, so führ ich deinen Herrn zukünftigen bei der Hand. Ihnen und der strengen Herr von Märchenland. In dieser feierlichen Stunde der Prüfung, da du mich, o mein Schöpfer, über mein Verlust erhöhen und in den heiligen Himmelstand führen, ich schreck das ein, ich soll unter Hand springen hinten hoch.
Geliebten sehr verbunden. Ich bin euer Leben in aller Ewigkeit verbunden.
Ich kenn ihn schon recht wohl, mon cousin. Sie kennte mich, ma cousine. Ja, aus dem Buch, wo die Stammbäume drin sind, dem Ehrenspiegel Österreichs. Das nehm ich immer abends mit ins Bett und such mir meine zukünftige gräflich und fürstlich Verwandtschaft drin zusammen. Tut sie das, ma cousine? Ich weiß, wie alt euer Lebten sind, 17 Jahr und 2 Monat. Ich weiß all ihre Taufnamen. Octavian, Maria Ehrenreich, Bonaventura Ferrat, Herzig, so gut weiß ich sie selber nicht einmal. Ich weiß noch was. Was weiß sie noch? Sag sie mir's, ma cousine. Weiß sie den Namen auch? So nennen ihn halt seine guten Freunde und schöne Damen, mit denen recht gut ist. Freilich aufs Heiraten freut er sich auch darauf. Oder hat er leicht noch gar nicht dran gedacht, mon cousin? Denk er, ist doch was anderes als der ledige Stand. Ist ein Mann, dann bleibt er, was er ist. Ich aber brauch erst einen Mann, dass ich was will. Dafür bin ich dem Mann dann auch gar sehr verschuldet. Wie schön und gut sie ist, sie macht mich ganz Ich will ihm keine Schande nicht machen an meinem Rang und Vortritt. Tritt eine, die sich besser dünkt als ich, ihn wir bestreiten, weil er Kindstag oder Reich. So will ich, wenn es sein muss, auch einen ihr beweisen, dass ich die Vornehmere bin und lieber alles hinnehme wie Kränkung oder Ungemüt. Wie kann sie nur denken, dass man ihr mit Ungewehr begehen wird? Da sie doch immer die Schönste, die Allerschönste sein wird. Lacht er mich aus, mon cousin? Glaubt sie das von mir? Er darf mich auslachen, wenn er will. Von ihm lass ich alles mir gerne geschehen. Ein mir nie noch ein junger Kavalier von Nähe oder Weitem, also wohl gefallen hat wie Jetzt aber kommt mein Herr zukünftiger. Ich präsentiere, Herr Knoten, der Zukünftige. Delicieux, mach ihm mein Kompliment. Ein feines Handgelenk, darauf heute Coiffure. Ist unter Bürgerlichen eine seltene Distinktion. Es ist mir heiß und kalt. Gestatten, dass ich die getreue Jungfer Marianne Leitmetzer Lass ja das weg. Begrüße jetzt mit mir meinen Herrn Rosenkavalier. Ist er leicht ein Rosttauscher und kommt ihm vor, er hätt mich eingetauscht. Ein Kavalier hat den ungezwungenes, leutseliges Betragen. Sagte vor, wie er ist, und so was er dich sprach, so werden die Faxen leicht Ist gut zum Staunen, wie der junge
edle Herr jemand Gewissem ähnlich sieht, hat ein Bastattel recht ein sauberes zur Schwester. Sie ist kein Geheimnis unter Personen vom Stand, hab's aus der Fürstin einen Mund und weiter Fannin als sozusagen jetzt so zu der Verwandtschaft gehört. Macht dir keine Bilder Rofrano, dass dein Vater ein Streitmacher war, befindet sich dabei in guter Kompanie. Er säge Herr Marquise, ich selber exkludier mich nicht. Ihr Lieben, jetzt vielleicht ist ein alter Türkeier. Graf Haninal, er weiß, was sich gehört. Serviert einen alten Türkeier zu einem jungen Mädel. Ich bin mit ihm zufrieden, muss den Pakateur Adeligen immer zeigen, dass nicht für unsersgleichen sich ansehen dürfen. Muss immer was von der Ablassung dabei sein. Ich muss dein Leben sehr bewundern. Hast du wahrhaft große Weltmanieren, könntest einen Ambassadeur vorstellen, heut oder morgen. Ich hol mir jetzt das Mädel her, soll uns jetzt Konversation vormachen, damit ich sehe, wie sie beschlagen ist. Eh bien, nun plaudert sie uns eins, mir und dem Vetter Tavam. Sag sie heraus, auf was sie sich heute in der Ehe am meisten freut. Wo denkt ihr hin? Bah, wo ich hindenk, kommt sie da ganz nah zu mir. Dann will ich ihr erzählen, wo ich hindenk. Wäre leicht präferabel, dass man gegen ihren Zeremonienmeister wollt herfurten mit Pardon und Devotion. Und geht da weg, hab Respekt. Wahrhaftig und ja, gefiel mir das besser. Mir auch nicht. Da sieht sie, mir auch ganz so gar nicht. Ich bin einer biederen offenherzigen, ein anderer wäre kein Mensch. Das ist Als wir sie ihm schon angetraut, und da steht ein Refrain, Frau, das müsste sein, ein Graf und Frau, was sonst nichts. Geniert sie sich leid vor den Fenster Tafel, da hat sie Unrecht. Hör sie in Paris, wo durch die hohe Schule ist für Manieren, gibt's frei nix, wo's unter jungen Eheleuten geschieht, wozu man nicht Einladungen nicht ergehen, zum Zuschauen, die alle König schöner. Im Glas, das soll den bürgerlichen Neid haben von Wien. Sie was an mir besser mit uns sitzen. Lass die Blasen auf, hört doch jetzt so. Meiner Schön. Neues Recht. Sei sie gut. Geht euch so wie am Stirn. Ganz meine Massen schwittern wie ein Händel. Uns mag noch, das macht nix. Aber weiß mit einem Glanz, wie ich es in mir, ich hab heute ja ein Lärchen auf. Ist sie ein rechter Kaprizenschiro? Steckt ihr das Blut gar in die Wangen, dass man sich die Hand verbrennt? Das sind die Haare! Geht mir nichts darüber, könnt mich mit Schmachterei und Zärtlichkeit nicht halb so glücklich machen, meiner Seele. Sie wird es tun, ob sie daran ihr denkt oder nicht. Der nimmt die Mauer nach und Glas, das soll die bürgerliche Neid haben von Wien. Der Graf und Herr besser. Möcht wissen, was ihm dünkt von mir und ihm. Was ist denn zu mir? Wird kommen über Nacht, dass sie ganz sanft wird wissen,
Liedl heißt, kennt sie das Lieder? Lala, la, lala, wie strein alles werde sein. Mit mir, keine komme dir zu klein. Ohne mich, jeder Tag dir zu bang. Mit mir, keine noch dir zu lang, keine noch dir zu lang. Ich stehe um den Boden, ich verlass meine Haut, ich müsse diese eine Stunde, meine Seele Wahrhaftig kommt ja, wie hoch euer Werk genau ist lieb. Von nix auf der Welt, was mich so blamiert, und äußer Vehemenz zeige ich, wo es wie ein Redner. Doch gibt's Geschäfte jetzt, muss mich dispensieren, in Tod von Wichtigkeit. Indessen, der Vetter Tafel leistet dir Gesellschaft. Wenn es jetzt belieben tät, Herr Schwiegersohn. Natürlich wird's belieben. Ob nichts dawider, wenn du ihr möchtest Eigerl machen. Vetter, jetzt oder künftigin, ist doch ein rechter Rühr nicht an, betracht's als förderlich, je mehr sie dekotiert wird, ist sie bei einem jungen, unbewiesenen Pferd. Und euch den Angetrauten letzterdings so gut, wofern sei in Privilegium zur Nutz, zum Mocken weiß. Wird sie das Mannsbild heiraten? Ma Cousine. Nicht um die Welt. Mein Gott, wär ich allein mit ihm, dass ich ihn bitten könnt. Was ist, dass sie mich bitten möcht? Sag sie mir schnell, mein Gott, dass mir halt hilft. Und wird mir nicht helfen wollen, weil es halt sein Vetter ist. Nenn ihn Vetter aus Höflichkeit. Gott sei Dank, und lang hab ich ihn lieben. Von dem gestrigen Tagen
falten dieser. Das ist die Freude los! Los, sie bewegt! Genau. So fällt die Fräulein Braut mit einer jungen Kavalier. Kommen alle, kommen her, kommen alle, kommen her. Ecco, ecco. Eh bien, Mamsell, was hat sie mir zu sagen? Nun, resolvier sie sich. Mein Gott, was soll ich sagen? Er wird mich nicht verstehen. Das werden wir ja sehen. Meine Liebenden muss ich halt vermelden, dass ich in seiner Angelegenheit was Wichtiges verändert hat. Verändert? Ei, nicht, dass ich wüsste. Darum soll es jetzt erfahren. Die Fräulein... Ei, er ist nicht faul. Er weiß zu profitieren mit seinen 17 Jahren. Ich muss ihm gratulieren. Die Fräulein... Ist mir ordentlich. Ich seh mich selber, muss lachen über den Philo, den Pudeljungen. Die Fräulein... Ei, sie ist voll stumm und hat ihn angestellt für ihren Advokaten. Die Fräulein... Nein, nein, ich bring den Hund nicht auf. Sprich er für mich. Die Fräulein... Die Fräulein, die Fräulein, die Fräulein, die Fräulein ist eine Kreuzerkomödie, wahrhaftig. Jetzt echauffiert er sich, sonst reißt mit die Geduld. Die Fräulein... Kurz und gut, die Fräulein mag ihn nicht. Oh, sei er da, außer Sorg, wird schon lernen, mich mögen. Komm sie da jetzt hinein, wird wer gar ihrer sein, die Unterschrift zu geben. Kein Stein, das Fräulein hat sich resolviert, sie will ja ungeheiratet lassen, in Zeit und Dann kann ich, Ewigkeit. Jungfernred, ist nicht gehauen und nicht gestochen. Verlaub sie jetzt, komm sie, gehen zu mir Vater, dort hinüber ist bereits der nähere Weg. Ich hoff, er kommt vielmehr jetzt mit mir hinters Haus. Ist dort ein recht bequemer Garten. Bewohne wär mir jetzt so nicht genehm. Los, wo ist die Notarin nicht worden? Wär keiner froh für die Jungfer Braut. Zum Satan, er hat eine dicke Haut. Doch jene der, was ihr denn nicht? Ich sag's ihm jetzt in sein Gesicht. Ich achte für einen Filou, einen Wettkampfjäger. Er muss streben in Leben, was er machen. Jenen der ohne Anstand und Wehr. Und wem sein muss, geb ich ihm auf dem Fleck der Wehr. Bin in Wien mit 17 Jahren, schon viel voller Mundwerk hat. Doch Gott sei Lob, man kennt in hiesiger Stadt den Mann, der vor ihm steht, heut bis hinauf zu kaiserlicher Majestät. Und man ist heut, was man ist und braucht's nicht zu beweisen. Das muss er sich gesorgt sein und gib mir den Weg doch frei. Wär mir wahrhaftig leid, wenn meine Leute dahin... Da, ich seine Behilfe einzumischen, den dunklen Streit ist sie ohne Gnade in Gott. Was wird denn jetzt geschehen? Zum Ziel und ich stich in Leben. Meine Dame, pui, so sei er doch gescheit. Ne Blut zur Hilfe, Erda, Erda, Ich hab ein hitzig Blut, Erz, Leinwand, Verband her, Polizei, ich verblut mich auf 1, 2, 3, aufhalten den. Polizei,
Um den Medikus geflogen, meine 10 teuren Pferd zu Tod geht. Ja, denn niemand von meiner Libre dazwischen fahren möge. Niedrig da für ein Schockbaum lange Lacke, dass mir solche Schand passieren muss in meinem neuen Stand. Wann mir von euer Liebchen hochgrifflichen Gegenwart all hier wahrhaftigen andern Freud gebiert ich. Muss mich pardonieren, bin außer Maßen sehr betrübt über den Vorfall, bin aber außer Schuld zu einer mir gelegene Zeit, erfahre neue Leben, goldener Hergang, aus ihrer Freiheit Tochtermund. Da möcht ich recht sehr bitten, Wie Sie befehlen, Vater, wird Ihnen alles sagen. Der Herr dort hat sich nicht so, wie sollt, betragen. Ei, von wem redet sie da? Von ihrem Herrn zukünftigen. Ich will nicht hoffen, wir mir keine Manier. Ist nicht der Fall, sehnet nichten an dafür. Sieh die nicht an. Nicht mehr bitt sie dafür gnädigen Pardon. Sieh die nicht an. Nicht mehr mich Pardon. Liegt dort gestochen. Oh. Steht bei ihr der Junge. Blamage. Mir auseinander meine Ehe wolle nicht haben von der Wiedel und der Landgruppen auf in der Höhe. Der Medikus stirbt mir womöglich. Sie heirat ihn, möcht euer Liebten recht in aller Devotion gebeten haben, scheunig sich von hier zu retirieren und immer wieder zu erscheinen. Hör sie mich, sie heirat ihn, und wenn sich verbluten will, so heirat sie ihn euch toter. Heirat den Herrn dort nicht, den bin ich und nicht tot. Sperrt zuvor in meinen Körper mich ein. Ach, sperr sich ein, sind Leut genug im Haus, die dich im Wagen tragen werden. Spring aus dem Wagen, auf den ich zur Kirche werde. Ah, springst doch aus dem Wagen. Na, ich steh's neben dir und werde dich schon häuten. In meinem Parameter, meine Stadt, ja zur Antwort. Ah,
gibt's Nein, anstatt Ja zur Antwort. Ich steck dich in ein Kloster, Santa Bede. Marsch mir aus meinen Augen, lieber heut als morgen, auf Lebenszeit. Ich bitt Sie um Pardon, will noch kein schlechtes Kind. Vergebet Sie mir, nun ist einem Mal. Auf Lebenszeit. Sie sind nur ruhig, lieb Sie um alles. Sie hört von mir. Auf Lebenszeit. Die noch nur den Vater aus den Augen. Auf Lebenszeit. Bin überglücklich, muss euer Liebten embrassieren. Oh, oh, Jesus Maria! Nur der Rhein, das Kloster, ein Gefängnis. Auf Lebenszeit, auf Lebenszeit. Ist gut, ist gut. Ein Schluck von was zu trinken, ein Wein, ein Bier, ein Hippogras mit Ingwer. So einen Herrn, so einen Herrn, zu richten miserabel, so einen Herrn. In meinem Stadtpalais, sie herabinam desto früher, bin ein Manns genug, ist gut, bin ein Manns genug, ist gut, küss ihm die Hand für seine Güte und Nachsicht. Gehört euch ihm im Haus, ich lauf, ich bring ihm ein Kloster wird's gut. Sein außer Sorg, weiß, wo sich Satisfaktion ihm schuldig bin. Da lieg ich vor seinem Kavalier, nicht alles passieren kann. In dieser Wiener Stadt, wer nicht mehr Gusto hier, da ist eins gar zu sehr in Gottes Hand. Wer lieber daheim Hausam, völlig schöpfig Gott wie Hausam, dass sie Gott Herr Medikus verfüger sich voraus. Mach das Bett aus lauter Federbitten. Ich komm, erst aber trink ich noch. Marschier nur indessen. Ein Federbett, 2 Stunden noch zu dir.
der Zeit lang kommen. Ohne mich, jeder Tod dir zu warm. Mit mir, keinen Mord dir zu warm. Für mich, Von dir bewussten, wer soll damit gemeint sein? nur eigenhändig ins Geheim zu übergeben. Luft Zeig sie den Wisch. Such sie in meiner Tasche meine Brillen. Nein, such sie nicht. Kann sie Geschriebenes lesen? Doch. Herr Kavalier, den morgen Abend hätte frei. Sie haben mir schon gefallen, nur geschaut hab ich nie vor der Fürstling Gnad, weil ich noch gar so jung bin. Das bewusste Mariandl kann man Zufall und Verleder, wenn der Herr Kavalier den Namen nicht schon vergessen hat. Ich wart auf Antwort. Sie ward auf Antwort. Geht euch recht am Schnee, so wie's aus, und hat noch einen anderen Schick dazu. Die Hoheit schon einmal ein Lerchenaues Glück. Komm sie noch Tisch, gib ihr die Antwort noch schriftlich. Ganz zu Beginn, Herr Kavalier, vergesse nicht der Bote. Ohne mich, jeder Tag dir zu lang. Vergesse nicht der Botin, euer Gnade. Schon gut, mit mir, keine Nacht dir zu lang. Doch später, wis auf einmal, dann zum Schluss, sie ward auf Antwort. Dreht sie ab, indessen schob sie ein Schreibzeug in mein Zimmer hin, da drüben, dass ich die Antwort dann diktiert. dir zu lang, dir zu lang.
ja Knoten noch weitere Befehle. Ein größeres Zimmer. Noch ein bisschen Silber. Verschwitzt, macht mir das Mann nicht verrückt. Was will die Musik? Hab sie nicht bestellt. Schaffen vielleicht, dass man sie nie erhört. Im Vorsaal da ist der Hofmusik. Lass er die Musik, wo sie ist. Was ist das für ein Fenster da? Ein blindes Fenster nur. Aufgetragen werden. Halt! Was wollen die Maikäfer da? Serviert euer Gnaden. Braucht niemand nicht. Guckt euch! Servieren wird mein Kammerdiener da einschenken. Du ich selber. Versteht er? Er ist ein braver Kerl. Kann er mir hilft, die Rechnung runterdrucken. Und fällt was ab für ihn. Kost sicher hier am Attergöt. Geh Herzog, Osten, macht doch keine Faxen. Nein, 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 ich bleib nicht da. Sie macht bitte Sparat. Ich weiß schon, dass sie klauen, was so schlimm. Sappertipitz. Ich schwör bei meinem Schutzpatron. Jesus Maria, steht ein Bett drin, am Mord, wie sie groß ist. Ja, mei, wer schlaft denn da? Das wird sie schon sehen. Jetzt kommt sie. Setzt sie sich schön. Kommt gleich wer mitten essen. Hat sie denn keinen Hunger nicht? Oh weh, wo sie doch ein Bräut'gam nun sein. Och, lass sie schon einmal das Badewort. Sie hat doch einen Kavalier vor sich und keinen Safensierer. Ein Kavalier lässt alles, was ihm nicht kombiniert, da draußen vor der Tür. Hier sitzt kein Bräutigam und keine Kammerjungfer nicht. Hier sitzt mit seiner Allerschönsten ein Verliebter beim Souper. Ist ein Gesicht
verfluchter Bull. Verfolgt mich aus Woche und in Traum. Was meint er? Sie ist einem ähnlich, einem gottverfluchten Kerl. Ach, geh, das hab ich noch nicht gehört. Was ist mit ihm? Was war denn das? Hat sie den nicht gesehen? Da ist ja nix. Da ist nix. So, und da ist auch nix. Da ist mein Gesicht. Da ist ihr Gesicht und da ist nix. Mir scheint, ich hab die Kongestion. Die schöne Musik. Ist mein Leiblied, weiß sie das? Da muss man weinen, Was? weil es gar so schön ist. Was weinen? Wär nicht schlecht, kratzlustig muss sie sein. Die Musik geht ins Blut. Spürt sie's jetzt auf die Letzt, spürt sie's daher, dass sie aus mir machen kann alles frei, was sie nur will. Aus mir, was sie nur will. Ei, wie denn? Ist ja wohl der mich wert.
bleibt immer so. Ist ganz bisschen wieder, das aufs Herz mir drückt. Jetzt wird's frei, mir ein bisschen das weiß bitte von mir her wird, was wie der tut und der und der und der. Der Teufel früh dir sein gut verfluchtes Extrazimmer. Und mir bekannt die arme Frau, die arme Frau Baroni, verdoppelt die Gesichter, alle miteinander. Interessiere mich von denen dort, von der, von dem. Sogleich hinab, böse Gleichen spielen sein. Was? Jemand spielt vor dem Möbeldorf? Die Bigamie, Die Bigamie, die Sittenpolizei. Papu. Es fährt auf das Trauerpferd. Der große König, Polizei. Die Laken wollen nicht. Spielt das Gelichter leicht uns unter einem Leder. Seien wir Frankreich, seien wir unter Karuze oder ein kaiserlicher Hauptstadt. Polizei, herauf doch, Polizei, die Ordnung herzustellen und einer Standsperson zu hilfen. Polizei! Was machen wir? Einer rührt sich. Verlasse sich auf mich. Was ist los? Wer hat um Hilfe Eure geschrien? Exzellenz, Wer hat Befehl. Skandal gemacht? Ist alles in Ordnung jetzt? Bin mit ihm wohl zufrieden, hab gleich erhofft, dass in Wien alles wie am Schnirl geht. Schon fährt das Tag mir vom Haus, ich will ihn rusupieren. Wer ist der Herr? Was gibt dem Herrn Befugnis? Ist er der Wirt? Dann halt sich gefällig still und warte, bis man ihm vernehmen wird. Wo ist der Wirt? nicht den Oberkommissarius Schönsten zu rekommandieren. Die Wirtschaft da rekommandiert ihn schlecht. Der Richter jetzt Herr Kommissar, von Anfang. der Herr Baron, Der große Dicke da, wo hat er sein Perücke und was folge ich ihn? das ist der Herr Baron von Lerchenau. Bin ich. Was? Hat der Personen nahe bei, die für ihn Zeugnis geben? Gleich bei der Hand, da, mein Sekretär, ein Italiener. Ich kriegst du für mich. Ich weiß nix. Der kann sein, Baron kann sein, auch nicht. Ich weiß von nix. Das ist so stark, höllisches Blut, ein Falsches. Fürs erste moderiere sich. Oh mein Gott, die Erde möchte ich sinken. Wer ist da, die junge Person? Die niemand, sie steht unter meiner Protektion. Er selber wird bald eine Protektion sehr nötig haben. Wer ist das junge Ding? Was macht sie hier? Ich will nicht hoffen, dass er in Gott verdammter Debauchieren und Verführer ist. Da können's ihm schlecht ergehen. Ins Wasser! Werd nicht mankieren.
Ist die Jungfer Faninal, so für ein Baba Erike, doch des wohlgeborenen Herrn von Faninal wohnhaft im Hof im eigenen Palais. Zur Stelle! Was wird von mir gewünscht? Wie sieht aus? War mir vermuten nicht zu dieser Stunde in ein gemeines Beisel depeschiert zu werden? Wer hat die halt depeschiert, die drei Teufel? Was soll mir die saudumme Frage, Herr Schwiegersohn, wo er mir schier die Tür einrennen lässt mit Botschaft? Ich soll sehr schnell herbei und ihn in einer üblen Lage subvenieren, in die er unverschuldterweise geraten ist. Wer ist der Herr? Was schafft der Herr mit ihm? Nichts von Bedeutung, ist was ein Bekannter. Hält sich per Zufall hierin das auf. Der Herr gibt seinen Namen an. Ich bin der Edle von Faninal. Ja, ja, die nicht schon erkennt dem nach in diesem Herrn seinen Schwiegersohn. Sehr wohl, wieso sollte ich ihn nicht erkennen? Leicht, weil er keine Horne tot. Und er erkennt man mehr wohl auch in diesem Herrn wohl oder liebe seinen Schwiegervater. So, lala, ja, wird schon dasselbe sein. Wo hat den ganzen Oben, wo er nicht recht benannt? Kann meinen Augen halt nicht trauen, muss im Song liegt hier was in der Luft, man kriegt die Kongestion davon. Dagegen wird von ihm die Vaterschaft zu dieser ihm der Patin zugeschobenen Tochter geleugnet. Meine Tochter, da der Fetzen gibt sich für meine Tochter auf. Meine Tochter soll herauf, sie sondern in der Tragsches, in Galopp herauf. Das soll der Meier bringt ihn vors Gericht. Vorlegst ein Schwindel, kenne das Bagage. Sie sagt, dass sie verheiratet war mit mir. Käm zu der Schrank, so wie der Pontius ins Credo. Da schau dich um, da hast du den Herrn Bräutigam, da die Familie von den Zaubernherrn, die Frau mitsamt die Kinder, da das Weibsbild der linker Hand dazu. Nein, das bist du, laut einer Aussage, du möchtest in die Erden sinken, was ich auch. Aus dem Keller auf der Luft die ganze Wiener Stadt. Herr Filou, mir wird gut, ein Sessel. Desto eher im Kloren, I Zeu, I geh. Ich führ sie jetzt nach Haus. Da irrt sich mit ihm jetzt weiter im Verhör. Herr Kommissar, ich gebe was zu Protokoll, aber der Herr Baron darf nicht zuhören dabei. Kenn ich das Weibsbild dort, auf wer, war grad beim Essen. Hab keine Ahnung, was es will. Hetzelt sich selber um die Polizei. Was geschieht denn dort? Ist so nicht möglich, das? Der Lackel, das heißt die Sittenpolizei. Wie ist eine Jungfer? Eine Jungfer steht unter meiner Protektion. Beschwer mich, um bei Bertolt Brein zu reden. Fürst den Feldmarschall.
Vorstands- und der Kommissarius. Wer sieht, Herr Kommissar, die durchglockt haben, selber sich bemüht. Er kennt mich. Ich denk, er weiß, Nicht woran er ist. Mir scheint mein Ja, Ohr. wohl. Dem Herrn Feldmarschall sein brave Ordonnanz gewiss. Fürstliche Gnaden zu Befehl. Bleib sie sub sacra hindurch. Warum das abgemacht? Marit, wer es, ich wundere mich. Hab ich von meinem Herrn Vater zu vermelden? Ist jetzt nicht die Zeit, Kreuzelement. Kann sie nicht warten, bis das meine rufen wird? Meint sie, dass ich sie Was hier ist im Beisel gefallen? präsentieren werd? Um deinetwillen ihn ein bisschen pressiert. Ruf Frau, kann mir wohl denken, wie sie hörst. Find sie charmant. Mir wird mich keine Menschen auf der Welt nicht präsentieren. Die wollen mir später auch nicht so viel verschaffen. Und meiner Vater lasst ihm sagen, wenn er allsoweit die Frechheit wollte treiben, dass man seine Nasen nur erblicken tät auf 100 Schritt von unserem Stadtpalais. So hätte er sich die bösen Folgen selber zuzuschreiben. Das ist, was meiner Vater ihm vermelden lässt. Herrgott, die Bacco, was ist das für eine ungezogene Sprache? Dem gebührt, Hefan in Animus. versteht sich nicht. Bin Willen soll das Vorgefallene vergeben und vergessen sein zu lassen. Lasse nur gut sein und verschwindet er auf 1, 2. Wieso denn? War er sein Dignität und fahr ab. Ich was? Ach, bonne mine, mauvais jeu. So bleibt er quasi doch noch eine Standsperson. Er sieht, Herr Kommissar, das ganze Wort. Eine Farce und weiter nicht. Genügt mir, retirier mich ganz gehorsam. Das Ganze war halt eine Farce und weiter nichts. Bin gar nicht willens. Mon Cousin, bedeutet ihm, möchten Sie bitten, Wer? Was? sein Gnaden, der Herr Graf Rufano, wer denn sonst? Ich schon so. Hab nur von dem Gesicht. Sie doch nicht meine Augen schuld. Ich schon am Mann doch. Ich sage wienerische Maskerad und weiter nichts. Aha, Eine wienerische Maskerad und weiter nichts. bin alle unter einem Leder gegen meiner. Ich hätte ihm nicht gewünscht, dass er mein Majandel in der Wirklichkeit mir hätte debauchiert. Hab jetzt einen mantierten Kopf gegen die Männer, so ganz im Allgemeinen. Rätselement. Komm auf
aus dem Stauner nicht heraus. Der Feldmarschall Octavian Mariando, die Marschallin Octavian. Weiß bereits nicht, was ich von diesem ganzen qui pro quo mir denken soll. Ist, mein ich, ein Kavalier. Da wird sich halt gar nichts denken. Das ist's, was ich von ihm erwart. Bin von so viel Finesse charmiert, kann gar nicht sagen, wie. Ein Lerchenauer war noch nie kein Spiel verderberlich. Deliziös, das ganze qui pro quo bedarf aber dafür nunmehr ihrer Protektion. Den Willen soll es Vorgefallene vergeben und vergessen sein zu lassen. Eh bien, darf ich den Pfann hinein? Er darf ihn alle stetig regieren. Verstecke nicht, wenn eine Sache in die ganze Bratschaft und viel da ist uns, was Stund vorbei. Mit dieser Stund vorbei. Ist halt vorbei. Ist halt vorbei. Leopold, wir gingen. Oh,
Wort für mich. Nicht ein Blick, nicht ein Gruß, Freundschaft und Behilflichkeit, oft ich einer Ahndung Freud gewährt ich. Freut sie sich denn nicht? Hat wirklich keinen Anlass nicht. Hat man ihn nicht den Bräutigam vom Hals geschafft, er als recht schön ins Anders abgegangen wär. Schäm ich in Grund und Boden, versteh sehr wohl, mit was für einem Blick ihre fürstliche Gnaden mich betracht. Ich schwör ihr meine Seel und Seligkeit, lass er mich gehen, ich lass sie nicht. Der Vater braucht mich drin, ich brauch sie noch. Was sagt sich leicht? Ich muss hinein und fragen, wie es dem Vater geht. Ich muss jetzt was reden und mir verschlagt's die Rede. Bub, wir verlegen da in der Mitte stehen. Bleibt sie alle Tag. Wie? Hat sie was gesagt? So schnell hat sie Ich weiß nicht, was euer Gnaden meinen mit der Frau. Ihr blasses Gesicht liegt schon die rechte Hand drauf. Ja, kein Wunder, wenn ich blass bin, euer Gnaden. Hab einen großen Schreck erlebt, mit dem Herrn Vater gar nicht zu reden vom Gerechten. Emportement gegen den skandalösen Herrn Baron. In euer Gnaden in Ewigkeit verpflichtet, dass mit der Hilf und Aufsicht redet sie nur nicht zu viel. Sie ist ja hübsch genug und gegenüber Herr Papa sein Übel weiß ich etwa eine Medizin. Ich geh jetzt da hinein zu ihm und lag ihn ein
Schwur.